Tulln an der Donau liegt im größten Bundesland Österreichs und damit im Herzen Europas. Tulln an der Donau, eine Stadt im Einklang von Natur und Kultur. Als Bezirkshauptstadt ist Tulln eine zentrale Drehscheibe für die Region sowie ein vitales Wirtschafts-, Kultur- und Freizeitzentrum mit ausgereifter Infrastruktur. Die kleinstädtische Atmosphäre, die Grüngestaltung der Stadt und die ökologische Lebensweise garantieren hohe Wohn-, Lebens- und Standortqualität im Einklang mit Umwelt und Natur. Auf dem 72 Quadratkilometer großen Gemeindegebiet leben ca. 15.000 Menschen inmitten vielfältiger Natur. Tulln liegt direkt am größten Strom Europas, der Donau. Zugleich ist die Stadt durchwoben von großen Grünflächen, ein 300.000 Quadratmeter großes Erholungs- und Naturbad und das direkt am Stadtzentrum gelegene 450.000 Quadratmeter Augebiet sind ein Freizeitparadies für die gesamte Bevölkerung und für die zahlreichen Tagesgäste und Touristen. Die ökologisch revitalisierten Donau-Altarme und ein attraktives Wegenetz laden, direkt am Stadtzentrum gelegen, zu einem Freizeiterlebnis der besonderen Art. Stadtgemeinde, Wirtschaft und Bevölkerung haben sich gemeinsam zum Ziel gesetzt, das ökologische Umfeld zu erhalten, auszubauen und für alle nutzbar zu machen. Dabei sind Projekte entstanden, die einzigartig sind und die natürliche und kulturelle Vielfalt der Stadt und seiner Umgebung optimal verbinden. 2008 öffnete die Garten Tulln, die erste ökologische Gartenschau Europas, ihre Pforten. Umgeben ist die Dauereinrichtung vom Wasserpark Tulln, in dem man Auwald hautnah erleben kann. Ist weit über die Grenzen als Blumenstadt bekannt. Sie ist die Heimatstadt der jährlich stattfindenden internationalen Gartenbaumesse und hat bereits zahlreiche nationale und internationale Preise für seine Blumenpracht und Lebensqualität gewonnen. Das Leben in und mit der Natur wird in der Stadt gelebt. 7% des Gesamtbudgets investiert Tulln jährlich ins öffentliche Grün. Die Tullner Wirtschaft und private Garten- und Blumenfreunde unterstützen das Engagement der Stadtgemeinde mit liebevoll gestalteten Schani- und Vorgärten, üppig blühendem Fenster- und Balkonschmuck sowie grünen Hausgärten. Dabei wird auf die Zukunft nicht vergessen. Mitte September 2009 wurde, als Erweiterung des bestehenden Campus Tulln, der Grundstein für das neue Universitäts- und Forschungszentrum Tulln gelegt. Ab 2011 werden sich hier 350 Forscher, universitärer und außeruniversitärer Einrichtungen gemeinsam den Themen nachwachsende Rohstoffe, ressourcenorientierte Technologien und Biotechnologie widmen. Die historische Bausubstanz und die kulturelle Vielfalt wird durch die Aktivität der Stadt, der Wirtschaft und der Bevölkerung mit natürlicher Farbenpracht unterstrichen und Tulln damit zu einem großen Natur- und Kulturraum.
Tulln bietet von allem etwas. In perfekter Symbiose und Balance. Stadt und Land, Architektur und Grünraum, Kultur und Natur, Vergangenheit, Gegenwart und Zukunft. Tulln an der Donau. Eine Stadt im Einklang von Natur und Kultur.